Sachen da. Gold ist viel seltener und kann damit nix abbauen. Ganz so schöne Golderz weg. Ich frasse raus. Oh, da ist auch Licht. Spinne, komm mal her. Zeit, deinen Schöpfer entgegenzutreten. Oh nein, komm mal ganz schön schnell an. Boah, scheiße. Ich hab mich am Ende noch erwischt. So, wo ist die Eisenspitzhacke? Ich versteh's nicht. Nein, nicht die gute Hacke. Oh, die sind ja auch 4000 Wege. Wie mach ich's hier? Erstmal... So. Erstmal den hier. Hm. Oh, die Fliege muss verbrunnen. Aber ich kann nicht jedem helfen. Wieso? Gold bestimmt noch runter. So. Ja, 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 ja. Dann mach ich mir lieber hier am Weg. Ey. Na, ich wollte wie so runtergehen und gucken. Oh, das Eisen, das hat mich angelächelt. Da musste ich hier schnell hin. Ja, gut. Hm. Das hab ich übersehen? Kann ich mir gleich vorstellen. Oh, das ist halt eine ziemlich große Höhle. Trotzdem, was ich mach's hier unten, ne? Ne. Was mach ich nur aus dem Fleisch? Kann man auch irgendwie einen Öleimer bauen? Wann er es wegschmeißen kann? Mann, ich hasse das. Die Geräusche halt direkt nebenan sind. Was mach ich aus dem ganzen Eisen? Ich wollte mir einfach nur... ...ne Eisenrüstung machen. Und jetzt hab ich so viel. Weiß ich nicht, wohin damit. Oh, Eikon, halt. Ah ja. Na, hab ich dich überrascht? Boom. Hat aber blöd geguckt. Scheiß so. Oh, nein. Oh, nein. Das mach ich mit euch allen. Scheiße. Die rasten ja völlig aus. Oh, nein. Oh, nein. Du Stückscheiße. Ein epischer Kampf gegen ein Skelett. Überschrift gefunden, ne? Und ein Bogen. Und ein Bogen. Yay. Zahle mir ein Pfeil auf, Junge. Jetzt muss ich jetzt mal was essen und mein Leben hochgehen. Verschwinde. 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 Wo sind die alle hier? Wo hab ich eigentlich immer meine gekochte Sachen? Da. Hau dir das rein. Oder was hast du dir verdient? Sehe ich da hinten Gold? Und das Blaue? Aha. Eisen. Na komm. Kämpfe. Nein. Nein. Winn. Ja, das ist es wieder gewesen. Aber. So. Ähm. Mit der Goldspitzhacke kann ich kein Gold abbauen. Also das ist ja. Echt die Logik vom Feinsten. Muss ich jetzt mal gucken, ob ich hier sicher bin. Oh, hallo. Wackeln. Wackeln? Hm. Stein, Spitzacke. Habe ich jetzt was davon gekriegt von den roten? Jo, Redstone. Damit kann ich mir glaube ich einen Kompass machen. Ich weiß zwar nie wie die Sachen aussehen, aber ein paar Sachen weiß ich was man daraus machen kann. So, hier noch mehr. Da hinten komme ich nicht dran, scheiße. Na komm. So. Ja, bald. Ich werde bald eine Goldrüstung machen, aber die ist wahrscheinlich auch wieder schlechter. Hier ist man zu dunkel. Ja, mal gucken, was ich daraus machen kann. Sack ist so. Gut. Unten erkundet, gehen wir mal hoch. Der Keeper war vorher noch nicht da. Und du auch nicht, du Zduck. Verpiss dich. Mächtiger als du. Ja. Du Blattpuppe, du hast verloren. Haus hoch. Oh, da ist jetzt so viel. Zombie hat mich von hinten gesehen. Ist klar. Ist noch nicht so schlimm, solange der Creeper noch nicht kommt. Ja, der Creeper wird gepullt mit dem hier. Hallo. Wie viele sind da? Von euch? Dann schieße ich mal das erste Mal mit dem Bogen. Kumpel. Du hast was besseres verdient. Muss ich da Pfeile drauf tun, oder? Gar keine Pfeile dabei. Na, was ist das mit den Polen? Na gut, komm mal her. Ein epischer Kumpel steht. Oh, da habe ich einen gekriegt. Zack. So, mit dem Creeper. Ach du Scheiße. Ja, so ungefähr. Ist das ein Nest, oder was? Ist da noch einer? Junge. Ganz dünnes Eis. Ist aber knapp. Hallo. Scheiße, da geht's weiter. Ist mir gar kein Ende, oder? So. Ich kann nicht trauen. Erde weg. weg. Oh. Scheiße. So. Na gut. Sammeln das Eisen auf. Alter. Da sieht es nämlich aus, als wäre es jetzt da zu Ende. Ja. Eine Riesenhöhle. Ich wünsche ich hätte schon eine Karte. Ich würde erst mal anzeigen, wo ich ungefähr bin. Mit dem Kompass natürlich. Ah, das Geld ist weg. Ich habe auch mal das Geld gehört. Ich habe es jetzt gesehen. Bei mir aus dem Kompass, wenn ich mit mir alleine ein war. Ich lähde es alleine eine Karte, die sich mit mir und schlafen. hör um. Ich halte mich sehr einfach. So. Ich halte mich auf. Vielen Dank.